German story for B1 to B2 level. Der König und der Gelehrte. Welcome to Smart Learning Academy. Different components of grammar are highlighted in various colors. Eines Tages lebte ein König, der sehr reich und stolz war. Er glaubte, dass Reichtum und Macht das Wichtigste im Leben seien. Eines Morgens hörte er, dass ein weiser Gelehrter in der Stadt angekommen war. Neugierig ließ der König ihn zu sich bringen. Als der Gelehrte kam, saß der König auf seinem goldenen Thron, der mit Edelsteinen geschmückt war. Der König fragte stolz: »Hast du jemals so viel Reichtum gesehen?« »Majestät, euer Reichtum ist groß, aber ich wäre glücklicher, wenn ich das Wissen hätte, das nie verloren geht.« Der König war überrascht und schwieg eine Weile. Dann sagte er: »Aber Wissen kann man nicht essen oder tragen.« Der Gelehrte antwortete: »Euer Reichtum kann euch verlassen, wenn ihr sterbt, aber das Wissen, das ihr teilt, lebt weiter in den Herzen der Menschen.« Der König wurde nachdenklich, weil er verstand, dass wahrer Reichtum nicht im Gold liegt, sondern im Geist. Der Gelehrte wurde zum Lehrer des Königs ernannt, der nun selbst Schüler wurde. Wahrer Reichtum ist nicht das, was man besitzt, sondern das, was man mit anderen teilt. Dankeschön.